Willkommen zur dritten Folge von X-H2O-TV. Wie ihr im Hintergrund seht, wird schon kräftig rumgewerkelt für die Live-Action heute Abend mit Christian King. Vorab hat sich Merlin schon mal mit ihm unterhalten. Was dabei rausgekommen ist, hört euch das mal an. Moin Moin, neben mir zu meiner Rechten sitzt Christian, zum dritten Mal hier in St. Peter-Ording bei uns auf der Surfstation, heute live. Wie gefällt es dir hier? Ja, super. Also ich habe ja mehr oder weniger meine Wurzeln hier und meine Musik hat einen großen Einfluss durch diesen Ort auch. Und ja, perfekter könnte es gar nicht sein, dass wir hier auf der Surfschule unsere Konzerte machen können. Wir freuen uns tierisch. Klasse. Die Temperaturen sind nicht ganz so sommerlich, so wie letztes Jahr. Aber meinst du, da kommt trotzdem sommerliches Feeling auf heute? Ja, denke schon, dafür werden wir sorgen mit unseren Songs. Und wenn die Leute gut tanzen, dann wird es auch einigermaßen warm, denke ich. Ihr seid gerade im Studio oder wollt eine neue CD produzieren, ist das richtig? Das ist richtig, genau. Wir fangen im Juli an mit den Aufnahmen und hoffen, dass wir so schnell durchkommen in einer Woche. Wir werden alles live einspielen und suchen gerade noch die richtige Location und die Techniker und alles, aber es geht los. Wie wär's mit der Surfstation? Gut. Später gibt es mehr von Malte. Oh, give it away, love it, look back. It is in your hand. And you're gonna leave tracks with every single step you take. Footprints in the sand. Heute Abend für euch Christian King und Band live on stage. Wir wünschen euch einen schönen Abend. Wie ihr seht, ist das Deck gerammelt voll. Ich hoffe, ihr habt Spaß und ja, lasst krachen. Bis zum nächsten Mal. There is only one life, there's only one chance. Slowly it's time for you to understand. You have to get on the way. Today's a good start. And then someday you're gonna set your heart on the life you live. Come light up the fire. And everything will be brighter. Oh, give it away and never look back. It is in your hand. And you're gonna leave tracks with every single step you take. Footprints in the sand. So give it away and every cause is anything. It is in your hand. And you're gonna leave tracks with every single step you take. Footprints in the sand. No matter what you do, it's all in your hand. And wherever you go, footprints in the sand. Oh yeah, the sun is out, let's go take a ride. What about a picnic on the rocks nearby the ocean side? And we can meet our friends up in the park, hang out together, and after dark we linger along the city where the neon signs illuminate the streets with colorful light. Anything can happen currently. Your head full of joy and your mind is so carefree. Oh, it tastes of felicity, a sweet melody. Life is so easy, and everybody feeling fine, and everything is gonna be alright in the summertime. There's a crowd of people everywhere. Spass, the smell of summer is lying in the air. Why don't we just go and take a swim at night? The water's reflecting the silver moonlight, and we got all that we need. Oh, life gets so sweet and what more? We are more. So, das war Christian King. Jetzt heizt hier hinter uns schon DJ Matau richtig ein. Und Axel, unser Kameramann, und ich. Liebe Leute, wir gehen jetzt auch feiern. Von daher, bis zum nächsten Mal. Lasst euch überraschen. Bis bald.